Und jetzt haben wir noch a Rennen. Und zwar wieder in der Kiesgrube. Oh, und da fliegen se ordentlich durch die Gegend. Wir schleichen uns links vorbei. Auf den dritten Platz. Schön vorbeizogen. So, gleich mal Bekanntschaft machen. Und verfahren. Da möcht ich gar nicht zu heftig umspringen, weil sonst fliegen wir irgendwie von der Streck. So, jetzt haben wir ihn erst einmal abgewendet. Das ist nicht so gut. Und das ist erst recht nicht gut, wenn wir da uns so verfahren. Zweiter. Müssen wir uns da mal anhalten. Aber wir haben noch Zeit. Dritte Runde erst. Scheißdreck. So, den hat's draht. Jetzt sind wir Erster. So, jetzt müssen wir behutsam fahren, letzte Runden. Aber die anderen kommen schon wieder. Drei Stück. Noch haben wir einen Sieg nicht in der Tasche. Ei, die Kurven schon wieder. Oh, Kurven noch. Und den anderen hat's zerlegt anscheinend. So, jetzt die letzte Kurven. Und wir gewinnen auch im letzten Rennen. So, das sind die Endcredits. Aber wir sind ja noch gar nicht fertig.